rahmatullahi wa barakatuhu. Ich heiße euch herzlich willkommen in meinem Zuhause. Mein Name ist Abdurrahman Ramon Doyle. Ich bin 28 Jahre alt und ich wohne in der Stadt Nordenham und bin seit 10 Jahren konvertierter Muslim. Also ich bin im Moment noch nicht verheiratet. Ich wohne alleine zu Hause, nicht mehr bei meinen Eltern. Meine Eltern leben oder wohnen in Wilhelmshaven. Meine Schwester wohnt in Zetel und mein Bruder in Bremen. Ich war vor meiner Konvertierung Christ und gehörte der evangelisch-lutherischen Kirchengemeinde an. Ich bin Beamter in der Finanzverwaltung und beschäftige mich da mit den Gewerbetreibenden. Für mich war Religion nie vor meiner Konvertierung ein Faktor, der mein Leben beeinflusst hat. Obwohl ich der christlichen Kirchengemeinde angehört habe. Aber mir hat auch nie der Funke so übergeschlagen, dass ich gesagt habe, okay, das Christentum ist eine Religion, die zu meinem Leben oder zu meiner Lebenseinstellung passt. Also ich habe selber die Bibel gelesen und die Bibel war für mich mehr ein Geschichtsbuch, aber kein Buch, was irgendwie den Sinn des Lebens mir erklärt hat. Das erste Mal, wo ich mit dem Islam in Berührung kam, war in der Schule, 10. Klasse. Da hatten wir das Thema Religion bzw. das Thema Islam. Ganz im Gegensatz zur christlichen Religion, wo ja eher so ein Konstrukt von theoretischen Regeln aufgebaut ist, ist der Islam eher ein lebendiger Glaube. Und das drückt sich ja eben auch durch dieses 5-malige Gebet am Tag aus, durch das Fasten, durch die Pilgerfahrt, durch die Spenden. Mein Interesse war vorher einfach, dass ich die Schule erfolgreich abschließe. Die mittlere Reife habe ich geschafft. Schule, Arbeit und später dann irgendwie Familie. So war zumindest meine Planung. Und es ist halt auch ein bisschen anders gekommen. Während meiner Ausbildungszeit hatte ich ja dann die Möglichkeit, mich mehr mit Religion, mit dem Thema Religion auseinanderzusetzen. Hayya alil falah. Hayya alil falah. 2003 habe ich eine Ausbildung begonnen zum Steueranwärter in der niedersächsischen Finanzverwaltung. Diese Akademie ist aufgebaut wie ein Internat, das heißt, es gibt einen Teil Schule, wo der Unterricht stattfindet und einen Bereich, wo man eben wohnt und lebt. Ja, und dann habe ich auf die Liste geschaut, weil man war ja immer zu zweit auf ein Zimmer, wer denn mein Zimmergenosse werden würde. So, und ich war nicht sehr erfreut, als ich dann gelesen habe, dass dort ein Türke mir zugeteilt war. Ich habe versucht, ihn loszuwerden. Das heißt, ich bin ins Sekretariat gegangen und habe gefragt, ob man tauschen könne. Ja. Es hat nichts gebracht. Man hat gesagt, ich müsse mit dem Menschen erstmal klarkommen. Man könnte vielleicht später noch irgendwas machen, aber erstmal müsste ich mit diesem Zimmergenossen leben. Ich war ja zuerst auf dem Zimmer und als dann dieser Türke kam, habe ich ihm auch sehr schnell deutlich gemacht, dass das mein Bereich ist und dass das sein Bereich ist. Er hat das aber auch erstmal geschluckt. Also ich habe gesagt, gut, da kannst du vielleicht auch noch mit leben. Ist ein ruhiger Türke, du hast ihm gleich klar gemacht, wer hierher im Hause ist. Aber es war unvermeidlich, dass er natürlich auch Gebete in unserem Zimmer abgehalten hat. Sein Gebetsteppich hat er direkt vor meinem Bett ausgebreitet. Er musste das tun, weil die Gebetsrichtung nach Mekka eben genau durch mein Bett verlief. Ja, und da hat dann so ein bisschen auch die Neugier eingesetzt. Ne? Und im Laufe der Zeit, also wir haben 9 Monate insgesamt zusammen verbracht, wie man sieht, also wir haben durchgehalten, haben nicht das Zimmer getauscht, hat er mir immer mehr vom Islam erzählt. Und er hat mir auch
ja, die Neugier nicht nur geweckt, sondern auch noch gestärkt. Ein Geschenk, das er mir dann mitgegeben hat, ist der Koran. Ja, das ist auf Arabisch dann, was ich zu der Zeit damals aber noch nicht lesen konnte. Und zum anderen ist der Gebetsteppich. Die Schahada selber habe ich in Bremerhaven ausgesprochen, bei einem Hujja. Das war Ostern 2005, also ganz passend. Ich habe also dieses christliche Fest sozusagen genutzt, um tatsächlich damit meinen Austritt aus der christlichen Religion zu besiegeln und bin damit dann offiziell dann auch eben zum Islam konvertiert. Ich war damals mit ja, ungefähr so 5 bis 10 Glaubensbrüdern, die mich dann begleitet haben. Aber so habe ich angefangen. Und ich muss sagen, bis heute ist das Gebet für mich immer noch so etwas wie eine Baustelle, eine lebenslange Baustelle, weil es gibt so viele Feinheiten, die man am Gebet noch verändern kann, die man noch hinzufügen kann, die man noch verbessern kann, sodass ich selber für mich sage, dass dieser Prozess noch nicht abgeschlossen ist. Als ich die Schahada ausgesprochen habe, war das ein Gefühl, als würde eine große Last von mir weichen. Also als würde Steine, die ich vorher mir aufgeladen habe, von mir weggenommen werden. Also man fühlte sich so leicht wie ein Vogel. Also als würde quasi ja, wirklich das Leben nochmal neu beginnen. Also das war auch für mich nochmal so ein weiteres Zeichen, ja, dass der Islam wirklich die richtige Religion für mich ist. Also als meine Eltern zurück aus dem Urlaub waren, habe ich ihnen gar nichts erzählt. Ganz bewusst, weil ich wusste, dass diese ja, Konvertierung nicht unbedingt auf breite Zustimmung stoßen würde. Ich kannte ja, gerade insbesondere meine Mutter, ich wusste, dass sie ja, kritisch darauf reagieren würde. Insoweit habe ich versucht, eine andere Strategie zu fahren, indem ich versucht habe, den Islam einfach vorzuleben. Das heißt also, ich musste meiner Mutter erstmal beibringen, dass sie für mich kein Schweinefleisch mehr kochen darf. Meine Mutter ist da, weil sie nun katholisch auch erzogen und aufgewachsen ist, ja, mit gewissen Schwierigkeiten, auch mit gewissen Diskussionen verbunden. Sie hat es aber im Nachhinein auch akzeptiert, was ich sehr schön finde. Mein Vater war dem Islam offener eingestellt, aber er hat auch nicht so das Interesse gezeigt. Also er sagte, Junge, wenn das deine Religion ist dein Leben, dann mach das. Man muss sagen, klar, ich habe einige Freunde verloren, aber ich habe diesen Bruch dieser Freundschaften auch bewusst in Kauf genommen. Ganz einfach, weil ich für mich selber einen Schlussstrich ziehen wollte und mich mit den Menschen anfreunden wollte, die ja auch den Islam aktiv leben. Ich brauchte also gewisse Vorbilder. Umkehrschluss, ich habe viel mehr neue Freunde hinzugewonnen, als ich alte verloren habe. Das Schöne ist ja am Islam, dass gerade die Gemeinschaft ja auch gestärkt und gefördert werden soll. Das heißt also, wir verbünden viele nützliche Sachen eben miteinander. Und so ist es eben auch so, dass nach dem Unterricht dann ein Abendessen stattfinden wird. Und da kommen auch gerne Muslime, nicht nur hier aus dieser Stadt, sondern auch gerne mal so 20, 30 oder 50 Kilometer von dieser Stadt entfernt, die dann eben uns auch besuchen, an unserem Unterricht teilnehmen. Diese
Zugehörigkeit ist da. Die Gemeinschaft, die eben diese Stärke ausdrückt, ne, und dem Islam verleiht. Ja, liebe Brüder, bald ist Ramadan, ihr wisst das. Ne? Bald kommt die segensreiche Zeit auf uns zu. Eine Zeit, in der wir, inshallah, möglichst viele segensreiche Gnadengaben empfangen dürfen. Viel Belohnung auch, viel Barmherzigkeit Allah Ta'ala uns schenken wird. Und ich habe ein Thema auch herausgesucht, so ein bisschen, das auch ein bisschen auf diese Thematik anspricht. Hierbei geht es um die Freigebigkeit und auch die Schönheit Allahs, die er uns schenkt. Ja, nicht nur im Ramadan, aber eben insbesondere im Ramadan. Und darüber möchte ich inshallah dann gleich sprechen. Bismillahirrahmanirrahim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة Gerade bei den Jugendlichen ist die Begeisterung für das Lesen nicht so da. Da habe ich mir überlegt, ein Islamquiz ins Leben zu rufen, wo es 10 Fragen gibt aus 5 verschiedenen Bereichen, nämlich islamisches Grundwissen, islamische Geschichte, islamische Persönlichkeiten, islamisches Recht und Koran und Hadithe. Aus diesen 5 Bereichen suche ich dann immer Fragen heraus, verbinde das aber auch gleichzeitig mit einem anderen Projekt, immer wieder ein Projekt in Afrika heraussuche, indem ich sage, für jede richtig beantwortete Frage spende ich 10 Euro. Genau. Das heißt also 100 Euro sind jeden Monat im Jackpot, die dann maximal den Bedürftigen in dieser Welt gespendet werden können. Wenn du sagst, es soll losgehen, dann sag mir. Kann losgehen. Gut. Und dann starten wir mit Frage Nummer 1. Wie heißt die längste Sure des Koran in ihrer deutschen Bedeutung? Das ist A. Die Kuh, ja. B. Die Frauen, C. Das Haus Imran, D. Der Tisch. Das ist die Kuh. Antwort A. Antwort A, die Kuh. Soll ich Antwort A einloggen? Ja. Gut. Antwort A habe ich eingeloggt. Diese 4 Suren, die da aufgeführt sind, gibt es alle im Koran, die sind nicht erfunden. Ja, die kenne ich auch. Aber die längste Sure im Koran ist die Sure Al-Baqarah. Und auf Deutsch heißt sie so viel wie die Kuh. Richtig. Ja. Gut. Soweit 300.000 Euro. Die größte Herausforderung für einen Muslim in der westlichen Welt ist überhaupt das Leben selbst. Das heißt, wie schafft er es, trotz seiner nicht-muslimischen Umgebung, den Islam so auszuleben, wie er gelebt werden soll? Es ist schlimm, wenn andere Menschen, die sich als Muslime bezeichnen, solche Terroranschläge oder andere Gräueltaten verüben im Namen der Religion, weil für mich ist Terror oder hat Terror nichts mit Religion zu tun. Und es gibt wirklich nur wenige Menschen, die dann auch nachforschen, recherchieren, was steckt wirklich hinter dem Islam? Stimmt das eigentlich, was die Medien einem jeden Tag mehr oder weniger da präsentieren? Und nur dann haben die Menschen auch wirklich eine Chance, wenn sie von den Medien weggehen, sich ein eigenes Urteil bilden, ne, indem sie nachforschen, recherchieren, sich mit anderen Muslimen auch mal austauschen, die auch wirklich den Islam leben. Und ich glaube, dass das ein guter Weg ist, wenn diese Menschen sich öffnen für den Islam, unbefangen an diese Thematik herangehen und dann dem Islam auch eine Chance geben. Das heißt, das Instrumental wird heute ausfallen. Für mich ist einfach ganz wichtig, der Gesellschaft durch meine Projekte zu zeigen,
dass ich ein friedlicher Muslim bin, ein Muslim, der den Glauben ernst nimmt, der nichts mit terroristischen Aktivitäten zu tun hat, sondern versucht, der Gesellschaft etwas wiederzugeben, nützlich zu sein, damit die Menschen, die in meiner Umgebung wohnen, meinen Nachbarn, überhaupt meine Umgebung, ein positives Bild vom Islam bekommen. Ein weiteres Projekt von mir ist die Nachhilfebetreuung, gerade in schulischen Angelegenheiten. Die habe ich bewusst ins Leben gerufen, weil mir aufgefallen ist, dass gerade bei Kindern und Jugendlichen mit Migrationshintergrund viele Probleme bei dem Sprachverständnis vorhanden sind. Das heißt, die Eltern kommen gar nicht aus Deutschland, sondern sind zugereist. Salam alaikum. Alaikum salam. Wie geht's euch? Gut. Sehr schön. Im Elternhaus selber wird oft eben nicht Deutsch gesprochen, sondern dann entsprechend die Muttersprache, sodass die Kinder und die Jugendlichen Schwierigkeiten haben, dem Unterricht zu folgen. So habe ich mir überlegt, dass ich Kindern bei den Hausaufgaben helfe und den Nachhilfeunterricht in verschiedenen Fächern gebe, damit sie die Chance haben, eben wie jeder andere auch, einen möglichst hohen Schulabschluss zu erreichen. Gut, wenn ihr fertig seid, einfach den Zettel umdrehen. Richtig. 15, 13. Den Tiger schreibt man den mit IE? Richtig. Den schreibt man nur mit IE. Und Reinigung schreibt man das mit IE? Jetzt darfst du mit der 5 Figuren weitergehen. بأنك حين تقولين بسم الله يكون الله معك ويبارك لك في كل شيء. So, die nächste. Auch das ist ein Gemeinschaftsprojekt, wo meine Aufgabe sich mehr oder weniger nur darauf beschränkt, die Übersetzungsarbeit vorzunehmen. Das heißt also entweder aus dem Englischen oder aus dem Arabischen dann ins Deutsche den Text zu übertragen. Es ist eine andere Form, den Islam nochmal darzustellen. Gerade unsere jungen Muslime benutzen ja eben das Internet. Man hat eben hier auch die Möglichkeit, viel mehr Menschen noch anzusprechen. Und so fand ich die Idee ganz gut und habe dann jetzt, wie gesagt, schon ein paar Projekte mit der Glaubensschwester Jasmin Al-Nesto zusammen gemacht. Ein weiteres Projekt von mir ist die Erstellung eines Hörbuches, insbesondere für Kinder. Hintergrund dieser Aktion ist einfach der, dass ich den Kindern auf eine Islam- oder auf eine kindgerechte Art und Weise den Islam näher bringen möchte. Dazu habe ich ein Mikrofon, wo ich dann einfach größere Textpassagen reinsprechen kann und ja, ein Headset, wo dann so ein paar Hintergrundgeräusche oder auch mal eine zweite Stimme hinzukommt. Der Prophet Yunus oder Jonas, wie er im Deutschen auch genannt wird, war ein ehrlicher und gottesfürchtiger Mann. Und für mich geht es dann darum, mir das anzuhören, ob das gut ist. Der Prophet Yunus oder Jonas, wie er im Deutschen auch genannt wird, war ein ehrlicher und gottesfürchtiger Mann. Er hatte von Allah den Auftrag bekommen, zu den Menschen dieser großen Stadt von der Einheit und den Geboten Gottes zu predigen. Für mich ist ja in erster Linie der Islam eine Religion der Taten und nicht der Worte. Das ist ja ein ganz großer Unterschied oder einer der ganz großen Unterschiede zum Christentum auch. So habe ich einen Verein gegründet, der Islamische Verein für alternative Heilkunst und Gesundheitskultur. Dieser Verein beschäftigt sich damit, die islamische Sunna oder die islamische Medizin wieder in den Vordergrund zu holen. Da sind bisher jetzt 2 Zeitschriften erschienen. Und die eine beschäftigt sich mit dem Thema Fluorid und das andere ist die Heilung mittels silberkolloidalem Wasser.
Viele Antibiotika, die heute eben chemisch hergestellt werden, haben eben nicht mehr diese Wirkkraft wie im Ursprung, während dieses silberkolloidale Wasser die Möglichkeit hat, eben viele Krankheiten zu heilen, was es eben auch so besonders macht. Und es ist sehr günstig und sehr schnell selber herzustellen. Man braucht dazu nur einen Generator, destilliertes Wasser, und der Generator erzeugt dann eine Elektrolyse. Die beiden Stäbe, die sich hier an dem Generator befinden, sind reine Silberstäbe. Und nach etwa 20 Minuten scheidet sich kleinste Silberpartikel von diesen Silberstäben ab und lösen sich in diesem destillierten Wasser auf. Ja, und dann hat man wunderbar sein eigenes Antibiotikum hergestellt. Was kann man alles tun, um zu zeigen, wie schön der Islam ist? Und ich habe mir überlegt, wie kann ich während meiner Freizeit den Islam so darstellen, dass auch ein Nicht-Muslim erkennen kann, dass der Islam schöne Seiten hat. Und dann kam mir die Idee, warum schreibst du nicht ein Buch? Ich habe dann meinem Buch den Titel Glaube, Liebe, Hoffnung verliehen. Lichtblicke für Herz und Seele. Und eines dieser Gedichte heißt Die Liebesbotschaft meines Herzens. Und das möchte ich ganz gerne einmal kurz vorstellen. 1000-mal hat mein Herz nach dir gerufen. 1000-mal hat es sich nach dir gesehnt. 1000-mal hat es geschlagen beim Steigen vieler Stufen und dabei jedes Mal deine schönsten Namen erwähnt. 1000-mal hat mein Herz dir Treue geschworen. 1000-mal hat es deine Liebe neu verkündet. 1000-mal hat es den Feindeskampf nicht verloren, weil jeder Herzschlag neue Liebesfeuer entzündet. 1000-mal hat mein Herz aus Freude dir gesungen. 1000-mal und mehr hat es dir zum Dank geschlagen. 1000-mal hat es auch besorgt geklungen, doch warst du, o Herr, meine Hoffnung an allen Tagen.